Marius. Mijn naam is Loewen. En ik wil jullie hier van jullie welkom heten. We gaan naar een serie die heet Jezus, ons Heiland. En het thema voor deze aandacht und diesen Palmsonntag ist voll wie ans Aunjeschma. Aber wieder gut aufhören mit dem Gebet. Himmlischer Vater, wir sind weiter versammelt, um dich zu loben durch Gesang und Gebet und dein Wort zu betrachten. Wir sagen dir Dank für die Gelegenheit, hier weiter taub zu kommen, so steht. Wir beten um deinen Beistand, um dein Wort hier zu betrachten und leih mir deine wieder in mein Mühl, dass ich dein mag verbringen und schenke uns Ohren und Horten, was dein Wort mochten hören und annehmen. Das beten wir in Jesus Christus seinen Namen, der für uns gestorben und weiter abgestoßen ist. Amen. Voll wie ans Aunjeschma. Vielleicht ist hier von der wir heimkommen, der was so gedacht hat, dass Pastor Kutten würde Andacht tun. Und der wird sich vielleicht mit euch mitfallen. Wenn wir nur ein Restaurant fahren dann, was do je in de multitude forderen? Gooi je naar het beeld op de multitudeskaart, of gooi je naar de beschrijving van wat de multitude is? En wat valt je dat je hebben krijgt dat je krijgt, nu wat je uitweert? Ik bevind me persoonlijk bij de fastfood restaurants. Wanneer ik naar het beeld checken dat zit zo, een burger wat de mens niet wordt met muil gaan af te bieden, en de werkelijkheid is weinig meer als een hoofdstel dik. Dan verleidt me euch met. In de laatste tijd worden zich ook viele Menschen haben euch met gefällt, met wat het gegonnen heeft. Viele haben nicht kunnen dingen doen, wat oder wo sie wollen, en die geplant hadden. En waarom doen wir uns anschmieren? Wenn wir eine gewisse Hoffnung, Vorstellung oder eine Erwartung haben und das dann nicht so ausfällt, dann fallen wir uns leicht anschmiert. Wir haben eine gewisse Erwartung auf eine andere Realität. Eine Sache ist anders, als was wir uns vorgestellt haben. Das passiert in verschiedenen Wegen. Wir können uns leicht anschmiert fallen mit einem seine Arbeit, Eten, Fortgehen, am Täglichen, auch am Jährlichen. Viele Menschen fühlen sich sogar, als wenn Gott ernsthaft angeschmiert. Alles, was das braucht, ist, dass wir uns angeschmiert fühlen, ist eine Vorstellung, die nicht erfüllt wird. So zu der Zeit, dass Jesus geboren wird, folgen viele von den religiösen Lehrern sich verloren und auch vielleicht angeschmiert von Gott. In 1. Mose, Kapitel 49, Vers 10, durchschrift dort, der Koningsstab wordt nicht von Juda genommen, en zijn regierungsstab wordt nicht verschwingen, wat der Reichsschuldig kamp, dem waren die falsche Irren. So, ein von den Dingen, was wir hier in diesem Vers nehmen können, ist, dass Juda würde das Recht haben, zum Rechten in Menschen für die Schuld eine Todesstrafe urteilen, was der Reichsschuldig kann. Und Jesus wie ungefähr in 4 BC geboren, in den AD 7 oder so wie in 11 Jahre later, dat kan vielleicht falsch sein, ich weiß nicht gerade mehr, wo das worden teilen, wird Juda tot Reich wahrgenommen, einige Rechten auszuführen. Als die Schriftgelehrten dort erwarten, dass sie nicht mehr das Recht haben, einige Urteilen auszusprechen, dass der Regierungsstab wahrgenommen wird, folgen sie sich verloren und vielleicht auch angeschmiert. Weil sie sich sicher werden, dass der Reichschuldige wird erst kommen, ehe dort wird. En naar ihre Meinung nu, wir da noch nicht gekommen. Das kann leicht in dasselbe Jahr passiert sein, was für Jesus sich im Tempel mit der Schriftgelehrten erhielt. Sie dachten, dass Gott hat sein Versprechen nicht gehalten. Aber was sie nicht wussten, wie dort in Nazareth, du wirst ein natter Jung, wird Erfüllung zu dieser Prophezeiung wird. Dass sie das Reich nicht mehr hatten, bewies sich, mit was die Priester mit Jesus deden, als sie am durchgemerkt haben wollen. Und sie brachten am Pilatus, dass die am verurteilen sollen. Die religiösen Lehrer hatten eine falsche Vorstellung von den Messias, ihnen kommen. Und als dort dann nicht nur ihren Verstanden nur Utfall, folgen sie sich angeschmiert. Das ist mit uns nicht anders. Wenn unsere Vorstellung falsch ist und die nicht so ausfällt, als wir dachten, fallen wir uns leicht angeschmiert. Sie wenig auch ein Bett so, als das Volk zu Jesus in der Zeit wir,
mit einer Einstellung von den Messias, was nicht biblisch wäre. Viele, wenn sie zum Glauben kommen, glauben dort. Nu worden sie frei sein von all ihre Troubles. Aber in der Wirklichkeit fangen die erst moeie Schad an. Und dann fühlen sie sich, als wenn Gott und euch mit hat. Und so eine Zeit ist das, nur so eine Menschen ist das, wie Jesus in die Welt gekommen. Von der ist Palmsonntag. Und Christen über die ganze Welt feiern diesen Tag. Und sehr viele Kirchen wird von Jesus in triumphierenden Eingang in Jerusalem gepredigt worden. Und wir finden das auch in alle 4 Evangeliums beschrieben. Dort ist in Matthäus Kapitel 21, Markus Kapitel 11, Lukas Kapitel 19 und in Johannes Kapitel 12. Und wir werden von der Samaris Jesus in den Eingang in Jerusalem von dem Johannes in Evangelium, Kapitel 12, Vers 12 bis 36 betrachten. Und in diesem Kapitel, die fängt an mit Jesus auf dem Fast in Bethanien, wo sie einen Ovenkast hatten, mit viel Jas. Die Jas wird durch den Oven werden aber nicht alle bloß, wenn Jesus daher kommen. Aber wenn es Lazarus, der auch wir, wem Jesus hat vom Tod abgewagt. Und das passiert so wie ein Saasdeel, für dort Passafas, was wir von der ausstrennen. Wenn ihr in die Bibel mit haben, könnt ihr aufschlagen in Johannes Kapitel 12, und ich will die Versen 12 bis 19 lesen. Den nächsten Tag, als die vielen Menschen, die zum Fast gekommen waren, hörten, dass Jesus nach Jerusalem kam, nahmen sie Palmblätter und gingen am Entgehen und schrien, Hosianna, gesegnet ist der an dem Herrn sein Namen kämpft, Israel erkenne ich. Und Jesus fand ein Eseljahrling und sah sich dann ab, so als geschrieben steht, fürchtet euch nicht, die hier in Jerusalem wohnen. Kickt, kein König, kämpft nicht. Er ritt auf einen jungen Esel. Seine Jünger verstanden danach nicht, aber als er erst verherrlicht wird, dachten sie dort etwa, dass das von ihm geschrieben stand und dass sie das für ihn getan haben. Dort folgt, dort bei ihm gewasst wird, als er Lazarus in dem Grab raubt und vom Tod abwirkt, lobt, was er getan hat. Ein Schauf Menschen gingen am entgegen, zu treffen, weil sie gehört haben, was er für ein Wunderteken getan hat. Und dann sehen die Pharisäer einer zum anderen, die seinen, dass je nicht rechten. Kijk, die ganze Welt geht am heran. Als Jesus erst von Bethanien verleiht, merkt er sich auf dem Weg nach Jerusalem. Und da wir ungefähr 3 Kilometer zu reisen von dort. In Jerusalem wird als sehr viel von Menschen, die gekommen werden, um dort Passafast zu feiern. Und der Passafast ist ein von 3 Fasten, wozu die Juden sollen nach Jerusalem reisen, um Gott anzubeten. Um besser zu verstehen, was hier anging, werden wir im Bett betrachten, was der Passafast zu bedienen hat. Gott führt dort an, als er die Juden in Ägypten rübertrug. Der Passafast sollen sie zum Angedenk führen, von wo Gott er die Sklaverei von Ägypten gerettet hat. Dann ist ihm dort deutlich, woran dort folgt, so hastig, was in Jerusalem wir so hastig an den Radar dacht. Sie lüden nun kommenden Messias, der er nu von der Römer Macht raten wird. Als Jesus dann nach Jerusalem kam, kamen viele Menschen entgegen, was durch den Passafast gekommen wären, und wollen zum Messias und König merken. Und dort folgt das Begehen mit Leuten, die klar handeln deuten, dass sie aus dem versprechenden Messias anerkennen deuten. Was dann passiert, wird die Erfüllung von Zacharia Kapitel 9, Vers 9, wo das schreibt, Freit sind die Gierig, die hier in Sion wohnen, Lut sind schreien zu hören sein, die hier in Jerusalem sind. Horcht mal, jünd kenne ich, kämpft nicht jünd, und er ist in alles gerecht und merkt jünd frei. Er ist demutig und ritt auf einen Esel, einfach auf einen jungen Esel. Dort folgt, dort nie haben, dort folgt doch, dort sie haben nu, Leiser gefangen. Wer wird von der Römer ihre Macht raten. Jesus leitet sich aus dem Messias anerkennen, aber dort folgt, was am dem König merken will, hat ein echtes Verständnis von Jesus in kommen. Er verfeiert der nu det, wo das Volk so mutig Jesus begegnen deed, ward und ein Kriegsgeduld.
Als dort, wat zij zich verstelt, nicht in Erfüllung ging, worden sie sich sicher euch gefällt haben. Sie dachten, dass das Jesus wird gekommen, een van de Räume ihrer Macht te raden, aber in der Wirklichkeit, wir haben gekommen, wat veel grater te doen. Jesus kwam een van de Sinn ihrer Macht te raden. Und weil sie sich hadden op der Radung von der Römer vergeteilt, sagen sie dort nicht, dass Peter Weg, wo Jesus gekommen wäre, und dort wir een von ihren Sünden zu raden. Ich glaube, wir können hier mitfallen. Wenn wir Jesus als den Messias, uns Rader, anerkennen, dann ist unsere Erwartung auch einmal, dass er unser Leben besser merken. Wir haben beter so eine Vorstellung, dass wir worden verschont bleiben von Krankheiten, Eiglück und so weiter. Aber wir erfahren das nicht so. Wenn wir uns dann euch fallen, können das sein, weil wir Jesus in ersten Mal kommen, haben auch recht verstanden. In der Welt wird auch jeden ein großartigen Kern nicht nur fallen. Wenn Jesus wieder mit einer großen Armee gekommen, ab dem Strom mit Piet, mit viel Macht und Herrlichkeit, hatten sie sich auch vielleicht am euch schluten. Aber nicht als Jesus sagen, ab einen jungen Bruder in Jerusalem dann kommen, ganz einfach und gerein, können sie dort nicht glauben, dass die Welt der Heiland wäre. Sie deuten lieber eben am Spaten, als am für den Messias anerkennen. Aber Jesus wird noch weiterkommen. Und dann wird er kommen mit einer großen Armee, ab dem Wittetpiet, und all seine Macht und Herrlichkeit. Die zu richten, was nicht am Glauben. Und dann werden die Väter sich sehr ausschmeren, was sich erst eben am Freund haben. Die Pharisäer können nicht verstehen, was hier eigentlich. Und weil sie Jesus nicht als den Messias anerkennen, werden sie sehr unzufrieden mit ihm. Dort hat das Volk erlaubt, ihn zu begrüßen als den Messias, mit ihrem messianischen Leiter. Und Lukas in Evangelium, du schreibt dort, dass sie wollen haben, dass er soll das Volk beschwichten. Und in Lukas, Kapitel 19, Vers 39 und 40, schreibt es so. Einige Pharisäer aus dem Volk sagten zu ihm, Lehrer, beschwicht deine Jünger. Er sagte an, wenn diese würden still sein, würden die Steine schreien. Wann immer wir fingen, dass die Pharisäer oder die Schriftgelehrten da waren über Jesus, ist dort ein Hinweis oder ein Clou, nur eine Übertretung von nur ihrer Meinung nur, von was die Schrift sagt. Die Pharisäer und Schriftgelehrten werden sehr bekannt mit der Schrift, besonders mit dem mosaischen Gesetz, die 5 Bücher von Moses. Und weil sie verstehen können, was hier angeht, taten sie das für eine Gotteslästerung. Dort ein Mensch sich wird luten Gott nennen. Jesus aber antwortet und sagt, wenn die Jünger würden still sein, würden die Steine schreien. Mir ist das ein bisschen abfallend, warum Jesus uns sagt. Er sagt das womöglich, weil es an diesem bestimmten Tag muss dort öffentlich bekannt gemacht, dass die Juden ihr Messias wären. Aber an diesem Tag lässt Jesus sich keinmal nicht öffentlich als den Messias erkennen. Und wenn du wer deut, da sagt dass sie sollen dort stillhalten, weil seine Stunde wir noch nicht hier. An diesem Tag erlaubt er das aber. Wenn dort Volk hat, könnt Gunen zu beschwichtigen, oder sie wären still geblieben, da würden die Steine geschrien haben, dass Jesus der Messias wäre. Wir haben die wieder lesen von Versen 20 bis 22. Nu werden du auch, wat Griechen mangt die nun fast gekommen werden, du anzubeten. Die kamen nu Philippus, die von Bethsaida in Galiläa werden, sagten zu ihm, Herr, wie würden Jesus Jüren seinen? Und Philippus gingen sie Andreas dort, und dann gingen Andreas und Philippus und sehen Jesus dort. Sogar Griechen wären in Jerusalem gekommen, das Passafest zu feiern. Sie würden du an das Fest teilnehmen können, aber sie können nicht im Tempel hingehen. Die Heiden, und das ist gemeint all die, die nicht Juden sind, dürfen nicht im Tempel hingehen, aber sie mussten im Verhaft bleiben. Dort durch was Griechen wären, was die auch wollen das Passafest und teilnehmen, ist abfallend. Wenn sie nicht dürfen im Tempel hingehen,
hadden zij de wens en verlangen met andere taub dort vast te vieren. En etliche Griechen kwamen naar Philippus en zeiden te hem dat zij hier würden Jezus zijn. Hoe dan Philippus eerst naar Andreas ging, schrift dat hier niet. Aber als Philippus dort eerst had te Andreas gezegd, nu wat de Griechen nieuwsgierig werden, gingen zij met een taub naar Jezus. Wanneer ons een vreemde begegnet, würde hij ons ook van Christi Nufolger aanzien? De Griechen würden dort vielleicht gemerkt haben, dass Philippus ein von Jesus seine Jünger wäre, womöglich will es viel dicht bei Jesus wäre. Und als sie dann die Gelegenheit kriegen, mit ihm zu reden, frühen sie an, als sie würden kennen, Jesus sein. Wenn uns wäre früher, auf wir würden kennen, Jesus leiden, würden wir ihn kennen am anwiesen? Oder würden die sich mit uns anschmieren? Womöglich ging Philippus naar Andreas, weil hij nicht weiß, was hij mit den Griechen ihre Frau doen soll. Wenn wir uns nicht weten mit einer Frau, was uns gestellt wird, was tun wir dann? Das tut nicht, wenn wir sagen müssen, wir haben nicht eine Antwort für die Frau. Aber wir wollen wieder sehen. Haben wir wem, mit wem wir können uns geistlich abhören oder wem wir können unsere Frauen stellen? Wir dürfen nicht die Antwort zu allen Frauen weten, um wem die Jesus zu bringen. Das ist nicht so wichtig, was wir alles können. Das ist viel wichtiger, wem wir können. Aber wieder lesen, Versen 23 und 25. Jesus sagte an, die Zeit ist nicht hier, dass die Menschen sehen soll verherrlicht worden. Ich sage Ihnen die Wahrheit, wenn ein Weidkönig in die Erde fällt und stirbt, bleibt dort allein. Wenn dort aber stirbt, dann bringt dort viel Frucht. Wer sein Leben gut ist, wird dort verlieren, und wer sein Leben in dieser Welt für nichts achten kann, wird dort holen zum ewigen Leben. Jesus bestätigt hier mit seinem Wort, was dort Volk durch ab seinen Eingang nach Jerusalem offen gesungen hat. Das wird zu was Jesus hier in der Welt gekommen wäre. Seine Zeit wäre nicht hier, wo er dort ihr Leistungswerk vollbringen und von dem Vater verherrlicht worden würde. En Aunjeschma weit, dort een Weidkern kon Frucht brengen, moet dat eerst sterven. Maar wanneer dat eerst gestorven is, kan dat veel Frucht brengen. En dit is een vergelijking wat Jezus zijn aanheren, worden goed gaan kunnen verstaan. Jezus wie zoals dat wij als die Weidkern. Wanneer hij niet sterven würde, würde kein Weg zijn, omdat wir kunnen geraad worden. En dan würde keine grote Arm van gerade Säulen sein. Wils Jezus starf, wordt hij een grote Arm met veel Frucht brengen van gerade Säulen. En wils Jezus sterven muss, omdat wir ewig leben können, moet ons niet echt, dat alle Fleischesleben ook sterven. Ohne dat de alle Mensch stirbt. En hij ware geboren wordt hij niet kan dat ewige leven orben. Wem zijn leven in de wereld te goed is op te geven, die wordt dat verliezen. Die aber wat zijn leven in de wereld vernuscht houdt en leicht dat gaan om Jezus zijn willen, die wordt dat houden zum ewigen leven. En Jezus zegt wieder in Vers 26, wer mij dienen wil, die mag mij nu volgen. En wo ik zie, zal mij dienen ook zijn. En wer mij dienen wordt, den wordt mijn Vader eeren. Dit is een gouden troostvaars. De redingsplan en de beloning voor Christi Nufolgen is hier klaar en kort vervoerd. Wanneer je Jezus willen dienen, dan moet we hem Nufolgen. Dit is niet compliceerd. Wanneer du weer gelooft, hij wordt aan Jezus Nufolgen en du wenst doen wat hij wil, hij wordt zich aansmeren. Jezus leert zijn leven aan voor ons, omdat we met hem taub leven kunnen. En wanneer we met hem taub leven willen, dan moeten we hem hier aan ook nu volgen. Wanneer we Jezus dienen worden, daar waar we ook kan doen zijn, wo hij. Jezus zegt, wo ik zie, zal mijn dienen ook zijn. Dit heeft zich zo schijn. We weten wat het is, van wer die autoriteit heeft, wat zijn dat het dan passiert. Also, wenn Jesus Christus, der Sohn Gottes, der von Ewigkeit her wie Gott wird, wenn der Sohn sein wird, dort wo er ist,
sollen sie nicht deine auch sein, dann können wir uns auch dort verloren, dort ein Krieg so passieren wird. Hast du noch wer, der noch nicht Jesus denkt? Lebt du noch wer bloß für sein eigenes Fleisch? Die Welt bietet viel an, aber das ist keinmal genug, um unsere Seele zu heben. Wenn jeden von das lockende Leben, was die Welt jeden so blinkerischen Strom anbieten wird, euch schmerzt feilen. Kommt nach Jesus. Feucht an ihm. Und was sehen deiner? Jesus Wort uns nicht ausschmerzt. Weil Gott, der Vater, sie sehen ihren Wort. Was er da, was sie sehen, sie deiner sein, auch ihren. Wir haben die wieder lesen von Versen 27 bis 33. Nu, als meine Säule bedreigt, und was soll ich sagen? Vater, rat mir diese Stunde? Aber dit is wozu ich in diese Stunde angekommen bin. Vater, verherrlich deine Namen. Und dann sieht eine Stern vom Himmel. Ich habe den uns verherrlicht und war den Wahre verherrlichen. Die Menschen, die da rumstunden und dort hielten sehen, dort haft gerummelt. Andere sehen, ein Engel haft angerät. Jesus sagt, die Stern, die ihr hier haben, ist nicht wie in mir gekommen, aber wie in Jünd. Diese Welt wird nie gerecht. Und die, wie in dieser Welt gewollt öft, wird rückgestabt. Und wenn ich von dieser Erde, wo hoch abgehoben worden, wo ich alle Menschen zu mir tragen. Und das sieht Jesus am Unterdienen, Wort für ein Tod gestorben wird. En de 27e vers kan we Jezus in de mensheid zijn. Hij wird ganz Gott, aber hij wird ganz Mensch. Paulus beschreibt Jesus in Mensch worden, so steht in Philipper 2, Versen 7 und 8. Hij tragt sich dort so als Gott sein uit, nahm eine Gestalt an als ein Knecht und war dadurch so als wie Menschen, geboren als ein Mensch. Demutig, sich gering und war gehorsam, bat hem dood. Ja, bat hem dood om Kreuz. Wir haben ein Heiland, was mit uns mitfeilen kann. Er weiß, was es ist, ein Mensch zu sein. Weil es er auf der Welt wir, wenn er du so völlig Gott wird, lehrt er dort so als Gott sein zu ziehen. Er hat dieselben Gefühlungen, was wir haben. Er belebt auch Hunger, Durst, Scheingunen, Trühe, Frieden, Angst. Und auch was immer einer im Leben belebt. Jesus sagt, nu ist meine Seele bedrängt. Er weiß, was in den nächsten paar Tagen alles kommen wird. Er weiß, wo gehorsam er wird leiden machen. Und doch, wie er will ins Teich zu gehen. Mit dort, was der Vater wir. Er hat könnte im Vater sein. Rat mir in dieser Stunde. Aber diese Stunde wird, wo er gekommen wird, das Ziel von seinem Mensch worden, wird er Leistungswerk zu vollbringen. Aber was am Wort vielleicht das tollste bedreigt haben, ist, dass er wird bald die Welt ihre Sinn auf sich nehmen. Und die volle Struf zu verlieren machen, was die Sinn auf sich holen. Wer ein sinnloses Leben geführt hat, wird bald die Welt ihre Sinn auf sich nehmen. Die Sinn Gottes, herrlich und ohne Sinn, wird nu in den Sinn, der sie steht, stonen. Für den Sinn, was er begonnen hat, das er leben kann. Und dann passiert was ganz Besonderes. Als Jesus dem Vater sagt, verherrlich deine Namen, dann antwortet eine Stimme vom Himmel, ich habe den All verherrlicht und war den Wahre verherrlichen. Dit wird nu das dritte Mal, was Gott der Vater mit seiner Stimme vom Himmel zu Jesus reden deed, so dass die Menschen das hören können. Das erste Mal wir, als hij sich von Johanes den Deipen leidt, Matthäus 3,17. Das zweite Mal wieder, als hij auf den Berg verwandelt wird, in Matthäus 17,5. Und nu hier, in Johannes Kapitel 12. Die Menschen, die dort rumstanden, können dort nicht alle verstehen, was die Sterne sehen. Aber sie wissen, dass das ein Wunder wir. Jesus erklärte seinen Anhörer, warum diese Stern geredet hat. Da hat wir ins Ernst geredet. Sie haben nie sogar selbst Gott hier reden. Und wenn sie dann noch nicht würden an Jesus glauben, haben sie nicht mehr, womit sie sich würden entschuldigen können.
Wir haben ook alle Gott zijn woord dicht Romans. Ik würde mir weer unter sein, dass die meisten, vielleicht auch alle, die diese Ondag horchen, haben wenigstens eine Bibel im Haus. Wir haben auch so viel Technology, Romans. Wir haben sogar Audiobibeln. Wo das kann verlesen, für die, was du nicht lesen kann. Oder wo nicht Zeit haben zu tun. In der Bibel nennen wir Gott sein Wort. Und wie immer du dann Zugang oder Access noch hast zu der Bibel, was sich auch nicht kann, entschuldigen, dass sie nicht Gott seinen Raub gehorchten, Jesus nur zu folgen. Na, mit Jesus in Sterben, waren Abstunden in den Himmel fahren, mir hij dort möglich, dort alle Mann können ankommen, und du sehen, wo er ist. Mit dit Werk tragt hij alle Menschen nu sich. Wie darum bloß den tragen gehorchen in den Arm kommen. Und wer nicht den Raub von Jesus sein erstes Mal kommen, wird fallen, wird von ihm gerecht worden, wann er dort nächste Mal kommt. Nu werden wir noch die letzten 3 Versen von dem Foundation Aufschnitt betrachten, von Versen 34 bis 36. Die Menschen sehen zu ihm. Wir haben im Gesetz gehört, dass der Christus für immer bleiben wird. Wo kannst du dann sein? Die Menschen sind mit hochgehoben worden. Wer ist das Menschen sehen? Und Jesus sagte an, dort Licht ist noch ein kleines Stelzchen beginnt. Wandelt, solange sie das Licht haben, dort sind die Düsteren nicht überfällt. Wer am Düsteren wandelt, weiß nicht, wo er heilt. Gleift an das Licht, solange sie das Licht haben, dort die Lichtkinder worden können. Als Jesus das alles gesagt hat, verleiht er durch und leitet sich von an nicht mehr sein. Die Anhörer können dort nicht verstehen, was Jesus hier meinen hat. Wenn er sagt, dass die Menschen sehen muss, hochgehoben worden. Sie wollen am dem Kennig merken. Sie haben doch im Gesetz gelesen, dass der Christus für immer bleiben wird. Das stimmt ja nicht. Nee, das fällt in Dollar. Nur eine Unschmerzerie. Sie werden das an der Meinung, dass Jesus der Christus wird und wird nu von der Römer raten und immer mit bleiben. Und nu redet er von seinem Tod. Das stimmt ja nicht. Hier ist ein gutes Beispiel, wo einer sich ausschmieren kann, wenn einer eine Vorstellung hat, was nicht stimmt. Dort ist wichtig, dass wir eine gute, rechte Theologie, eine Aussage von wer Gott ist, haben. Wenn unsere Theologie, unsere Theologie, unsere Aussage, wer Gott ist, nicht stimmt, dann wollen wir uns ausschmieren. Den Trouble, wo die Juden hatten, wir dort sei dort nicht verstanden, dass der Christus muss zweimal kommen. Das erste Mal wird er kommen, ganz gering und einfach. Aus Errata. Und das ist, was hier passiert. Und diesen Tag leitet er die Welt weiten, dass er Heiland wird. Mit seiner Reise in Jerusalem nehmen, auf den jungen Esel, betekent er den Tag, dass wir wird entraten können. Im Evangelium von Lukas, Kapitel 19, Versen 41 und 42, da schreibt es so, von wo traurig Jesus wie über Jerusalem in diesem Tag. Da sagt dort, als er dich bekam, in der Stadt sah, hielt er über die Anwohner und sagt, wenn du doch wenn's nu in diese deine Zeit gesehen hast, wird die Fried bringen können. Nu aber kannst du dort nichts sein. Ihre Vorstellung wird falsch. Sie sagten nur einen geroten Mächten kann ich. Dort wir aber nicht, wo sie sich mit Jesus befunden. Jesus wird noch ein Tag nur Jerusalem kommen. Auch mit einer großen Macht und Heiligkeit. Aber dort wird dann nicht sein als Errater, aber er Rechter. Hier an diesem Tag kam Jesus einfach in gering. Ab ein Esel von den Olivenberg rauf nach Jerusalem. Am Entraden von ihre Sinnen. Das nächste Mal, von hij wird kommen. Wat haben wird es sein? Mit der Armee vom Himmel taub. Seine Augen werden als 4 Flammen sein. Und hij wird viele Kronen haben auf seinem Kopf. Openbarung 19, 11 bis 18. Wenn hij dann wird mit seinen Feit auf den Olivenberg stehen, wird er abspülen. Zodat du wird ein großer Tool geben. Nur Zacharia 14, 4. Da wird er kommen, die Welt zu richten für ihre Sünden. Die Juden können das nicht verstehen, dass der Christus wird zweimal kommen.
Dit wordt ik leef aber Luther durch den Heiligen Geist geopenbaard. En Jezus zijn antwoord voor de mensen, geldt ook voor ons van jou. Dit wordt, hij zegt dat licht als nog een kleine stukje begint. Van daar heb je nog de gelegenheid, naar Jezus te komen. Hij laat ons nog een klein stukje roepen. We zullen om licht komen. Wils dort nach dag is, eure Diestre überfällt. Wer am Diestren wandelt, weet nicht, wo hij geht. Jezus is dat licht. Hij laat ons nog roepen. En wil ons te licht gingen merken. Want wer nog nicht im Licht ist, kommt nu, euer Jünt dort Diestre überfällt. Palmsondag is de omvang van wat de Christen de heilige werk namen. Dit weer de omvang van het eng van Jezus in het tijd op de aarde. En de religieuze leraar sagte nur een Weg am dood te merken. En dan aan stille vrijdag kregen zij ihren Wunsch, als Jezus om Kreuz genäht wordt. Van der dag versuchte Zoete nog krachtste zij Christus in de Nufalje om te brengen. Christen zijn in vele landen in grote vervolging. En besonders in de Oosterwerk worden vele ongegrepen en voor ihren Glauben doodgemerkt. We hebben niet vergeten, voor altijd te beden, wat du in je voorzijn voor ihr leven, wil zij Christi Nufalje zijn. En dat zij mochten sterk en bestendig blijven in de Glauben. De einzige, wat zich niet euch mehr fällt, an den dag als Jezus door in Jeruzalem naankwam, wie Jezus. Die, wat am met vreden begrüßen, worden am een paar deel zo gedacht haben, dat met Jezus in sterven, wird ihre Hoffnung auch gestorben. De religieuze Lehrer schmerden sich an mit Jesus, was hij nicht in ihr System anpasst. Jesus was krank, te wat hij gekommen wird. Hij had een mission, wat hij ook erfüllen wird. En wils hij en de Vader eint, en ook einig werden, jenk hij zijn dood met vertrouwen entgegen. Omdat wir uns nicht anschmeren in het leven, is het wichtig dat wir uns nur Gott nuderen. En aan zijn willen leven. Wir moeten ons ook met zijn woord bekend maken en met hem in gemeenschap zijn, durch zijn woord lezen en te aanbeden. Dan waar we kunnen, met vertrouwen en de toekomst nagaan en doen wat ons bejenen mocht. Jezus zijn eerste Mal komen, wir nicht om ons een Scheingunen te schenken. Hij kwam om ons te heiligen, omdat we bij God kan angenehm zijn. Want wir mit dieser Verstellung zu Gott kommen, da wollen wir uns nicht so leicht euch mehr voll mit haben. So die Botschaft von Palmsonntag ist das. Jesus will kommen aus der Welt, Errader und Heiland. Wenn wir am Nufallen worden, da wird er uns nicht ausschmieren. Wenn wir in der Welt nufallen, der wird uns in der Länge ausschmieren. Ich will noch ein Gedicht lesen, und da will ich den Tag schließen, und das Gedicht das heißt Jesus, uns Rader oder Rechter. Op een jongen Esel ganz einfach in Jereen kam Jesus nur de Welt ihre Radung zu bringen. En schau volk begrüßt ham mit Singen von Leider, und sie bespreiden den Weg mit Bläder und Kleider. Doch die meisten Menschen geben dorop nicht acht, hij kam aus dem Rader nach Jerusalem den Tag. Op een witte Piet en seine Kraft und Macht wird Jesus weiterkommen, die Welt zu rechten ein Tag. En seine Herrlichkeit wird hij ditmal kommen, en sogar de Zoeten zelfs wordt nicht kan bestonen. Te rechten all die wordt am nicht han angenomen, nächste Mal, wann hij wordt naar Jeruzalem kommen. Op een jongen Esel oder een witte Piet, wo wir am begegnen am de bestimmte Tijd. Dat eerste Mal, wat hij kwam hij aus dem Rader. Dat nächste Mal, wann hij komt hij aus dem Rechter. Jesus war wie ein Tag nach alle begegnen, als Rader oder Rechter. Du noch, als wir willen. Wir schließen mit dem Gebet. Herr, wir danken dir für den Kommen und dort der Lesungswerk vollbringen. Dort wir von unseren Sünden können gerat worden. Verhalb uns, dort wir auch so mochten leben, als Lichtkinder sich dort gehiert. Du lädst dein Leben an für uns, liebster Jesus, dort wir leben mochten. Verhalb uns, dort wir uns oude Leben auch anleihen, in die von Horten verfall nu fallen. Wie Frauen dort du auch warst mit so sein, der am Ehren glauben und die verfeucht worden, dort sie diejenigen wird feilen mochten, und sie stark und beständig blieben worden, die zu ihr. Sie auch mit Sonne wird krank sein. Sie ent nu in ihrer Not.
Zie ook met al zinnen wat zich moedloos en Aunjeschma voelen, trek je naar die en verhelp je te zijn. Tot mo in die hebben we worden vrede en hoop. En die in een heel heilige noemen, Jezus, vrij we dit. Amen.